Hallo, ich bin die Bundesregierung und sie haben uns gewählt, damit wir an der Macht sind. Wir genießen diese Macht und machen Gesetze so, wie es uns in den Kram passt. Ich habe nicht gewählt, weil ich kann noch selbstständig denken. Du warst gar nicht wählen, du hast deine Stimme behalten. Ich kann selbstständig denken und brauche sie nicht dazu. Sie dürfen nicht selbstständig denken, das ist verboten. Und ihre Macht wird immer kleiner werden. Und meine Macht schwindet, was machen sie da? So lange, bis sie keine Macht mehr haben. Ich bin mächtig, ich bin sowas von mächtig. Ich habe grenzenlose Macht mehr.